ESC ist ein großes Fest. Also hier ist im Sinne von wegen, welche unterschiedlichen Kulturen, welche unterschiedlichen Sprachen es gibt, welche unterschiedlichen auch Kostüme es gibt. Früher ist man ja teilweise nicht nur in der Landessprache aufgetreten, sondern hat das auch genutzt, um mit den eigenen Trachten, Kostümen etc. auch aufzutreten und dementsprechend natürlich auch die unterschiedlichen Facetten, unterschiedlichen Kulturen, unterschiedlichen Sprachen Europas kennenzulernen. Politikwissenschaftler würde ich natürlich sagen, alles ist Politik und dementsprechend natürlich auch ein Event dieser Größenordnung über so viele Länder hinweg, über so viele Sprachen hinweg, über den gesamten Kontinent sich ziehen. Also die politische Dimension des Eurovision Song Contests kann man aus mehreren Perspektiven betrachten. Gegründet wird er ja eigentlich von der European Broadcasting Union als unpolitisches Event. Das heißt, es ist ein Wettstreit der Länder, die miteinander diese Veranstaltung ausrichten, in einer Konkurrenz als Länder zueinander stehen. Dann gibt es die Individuen, die dann für die jeweiligen Länder ins Rennen geschickt werden. Die zweite politische Dimension ist das Spannungsverhältnis zwischen dieser individuellen Performance und der Nationalperformance. Verhältnisse im Sinne von Wahlverhalten, wenn man das ein bisschen augenzwinkernd sich anschauen möchte. Zwischen Deutschland und Österreich schaut man natürlich in Österreich ganz besonders drauf. Was macht Deutschland? Wie viele Punkte werden von Deutschland Richtung Österreich vergeben und umgekehrt, wegen die guten nachbarschaftlichen Verhältnisse. Aber es kann natürlich auch was Negatives bedeuten, wenn man sich zum Beispiel die Balkanländer anschaut, vor allem in jenen Zeiten, wo die Auseinandersetzungen gewesen sind, von wegen, dass man von Serbien nach Kroatien und von Kroatien nach Serbien keine Stimmen vergeben hat, einfach aufgrund dieser kriegerischen Auseinandersetzung. Der Song Contest hat eigentlich von Anfang an auch so eine queere Perspektive. Es gibt verschiedenste queere Communities. Österreich hat ja zweimal mit sozusagen queeren Performerinnen bereits den Song Contest gewonnen und da ist vielleicht auch wichtig festzuhalten, dass sozusagen Queerness auch in einer Debatte verhandelt wird, in der es darum geht, dass Queerness quasi nicht dann problematisch wird, wenn sie zum nationalen Standortvorteil werden kann. Wir befinden uns in der Wiener Hofburg, wo 1967 der Song Contest stattgefunden hat. 1967 war der Song Contest noch ein sehr konservatives Event. Die Männer sind in Smokings, die Frauen in Abendkleidern zum Song Contest gegangen. Auch auf der Bühne gab es noch ein klassisches Orchester. Österreich hatte 1967 zum ersten Mal die Möglichkeit, sich als Veranstalter Europa zu präsentieren und man hat sich dafür entschieden, die Geschichte einer großen Vergangenheit zu erzählen, nämlich der Habsburger Vergangenheit. Es hat im Kontext des Song Contest 1967 durchaus geklappt, dass Österreich sich als sehr weltoffen präsentiert hat. Es hat Vielsprachigkeit auch eine große Rolle gespielt und die Botschaft war klar, ein Land mit einer großen Vergangenheit, das Europa einigen möchte.